wollen wir denn lang? Mir egal. Dort, wo es Mana gibt, dass man mit Karte bezahlen kann. Wiesbaden. Ja. Was? Ist ja nicht so, dass ich es nicht schon einmal gemacht hätte. Nee. Das stimmt. Aber ganz kurz vor Corona. So, links, rechts? Links. Ja, links. Links. Wie das hier überall blüht und Ja, ist. besonders wenn die Allergie nicht mehr so reinkickt, das ist geil. Oh, da war gerade eine Fasane im Hochgras. Okay. Nur gehört, nicht gesehen. Das wäre ja noch was für ein Video. So sieht's aus. Und dann später auf dem Grill.
Angelschein. Macht hier aber auch keine Anstalten, mehr Platz Nee, zu machen. nee, kein Meter weg. Einfach stehen bleiben, dich noch blöd angucken, warum du vorbei willst. Genau. Wollen wir nach Griesheim gehen, ne? Ja. Riechst du schon das Mana? Ja, ich Kannst höre. du's hören? Ich kann schon hören, wie es schreit. Beschwert sich, dass es nicht zum Bäuchlein ist.
Ich vertraue den Dingern nicht. Ach, deswegen.